Mach das! Mach das hin! Mach das hin! Mach das hin! Mach das hin! Mbappé nimmt Anlauf und Jan Sommer steht da, bereit, den Ball zu krallen. Mbappé gegen Sommer. Mbappé! Deutschland ist raus, das ist sad, aber die Schweiz ist weiter. Wir gewinnen die Europameisterschaft jetzt. Ich sag's euch. Wer ist noch drin? Ist noch Belgien drin? Belgien? England? Boah, England ist noch drin. Ja, komm, scheiß auf England. Komm, lass es. Meinung zu Schweiz gestern. Es war wirklich... Chat, man sagt das ja immer im Leben, aber ich glaube, ich habe wirklich selten so ein Spiel gesehen wie gestern. Gestern. Das war wirklich... Ich glaube, ich würde sagen, das war das beste Fußballspiel, das ich gesehen habe. Für mich als Schweizer ist es halt nochmal intensiver, als wenn man einfach so ein neutraler Zuschauer ist. So, für einen Deutscher war es safe ein nices Spiel, aber es waren so keine Emotionen drin. Als Schweizer war es wirklich so... Genau so war es als Schweizer. Wir haben es bei einem Schweizer Musiker geschaut. Baschi kennt wahrscheinlich niemand in Deutschland. Aber der hat so Schweizer Fußballsongs, die so jeder kennt. Ey, Digga, ich wollte in den Fernseher reinspringen. Ich sag's euch, wie es ist. Dann verschießt Rodriguez den Penalty. Man könnte easy 2-0 machen. Digga, schieß doch schneller. Ja, komm. Dann bekommen wir 1-1, 2-1, 3-1 innerhalb gefühlt 10 Sekunden. Aber dann haben wir nicht aufgegeben. Und das ist wirklich... Das ist es. Das Krasse ist noch, dass wir in der 90. Minute ein Tor geschossen haben, welches nicht zählt. Und wir bekommen in der 120. Minute, Chat, das wäre es gewesen, in der 120. Minute, ich weiß nicht mehr, wer es war, aber irgendjemand von den Franzosen hatte den Lattenkreuz. Du spielst 120 Minuten und kriegst dann ein Tor so. Das wäre richtig sad gewesen. Aber ich sag's euch, wie es ist. In der Nachspielzeit... Koman, okay, es war Koman. In der Nachspielzeit, die Schweiz war besser. Man hat gemerkt, Frankreich war nicht so hier. Ja, ich hatte auch einen Herzinfarkt, Digga, halber Herzinfarkt. Aber jetzt ist Deutschland draußen. Deutschland draußen, Schweiz weiter, Österreich draußen. Jetzt ist die Frage beantwortet, Chat, welches Land besser ist. Es ist ganz klar Luxemburg, Digga. Was sagst du? Ich war von Anfang an für England. Okay, ja, du warst nie für Deutschland, ne? Nee, ich bin Engländer. Also von meiner Oma, die hat einen Bruder und die Cousine, der Mann ist Engländer. Okay, kannst du mal Englisch reden? Je parle un petit peu d'anglais, ja. Ja, aber sag mal ehrlich, was denkst du? Gute Leistung von Deutschland heute, ne? Ja, wir haben auch vor allem die Abstände zwischen Abwehr, Sturm und Mittelfeld gefallen. Da hättest du eine Yacht oder ein LKW parken können. Digga, also, was war das denn? Props an die Schweiz, das war so ein geiles Spiel. Richtig aber nice. Hast du noch geschaut gestern dann, den Schluss? Ja, hab ich noch geschaut. Ich war noch unterwegs, war noch beschäftigt und dann Nachspielzeit habe ich geschaut. Ja, bist du jetzt Schweiz-Fan geworden, oder? Nee, wir drücken natürlich den Schweizern als Nachbarn die Daumen, ne? Ja, musst ja fast. Oder willst du für Belgien sein, oder was? Ich bin ja halb Italiener. Ich bin im Stadion Italien gegen Belgien am Freitag. Wirklich? Ja, an meinem Geburtstag. Wo ist das Spiel? München. Für wen bist du? Ja, als halb Italiener natürlich für Belgien. Okay, ja, dann hoffe ich, dass Belgien gewinnt. Ja, ich kann dem Stream einen neuen Skorpion vorstellen, das ist Spike. Hast du den wirklich gekauft? Schon krass, wenn ein Skorpion gefährlicher ist als der ganze Sturm von Deutschland. Ich habe, glaube ich, 4 Stunden geschlafen oder 5. Digga, ich hatte so einen fetten Adrenalinschub. Ich konnte nicht pennen bis 3 Uhr morgens. Ging einfach nicht. Was sagst du zum Spiel Deutschland gegen England und wie geht es dir? Für die Teams wahrscheinlich spannend, aber als Zuschauer lame. So, ich hätte von Deutschland nach dem Tor ein bisschen mehr erwartet. Die haben sich so gedacht, nö. Dann dachte sich noch Müller so, nö, ich schieße jetzt kein Tor. Ja, komm, scheiß auf das Tor. Ein bisschen sad, dass halt eben Jogi Löw jetzt so aufhören muss. Das ist nicht so geil. Deutschland einfach Lachnummer. Ich weiß nicht, was heute los war mit Deutschland. Deutschland war heute wirklich... Digga, Ich muss ganz ehrlich sagen, Chat, ich habe jetzt schon Hoffnung, weil jetzt in der Schweiz war gestern Ausnahmezustand. Und jetzt, Chat, ist wirklich so, ich habe das Gefühl, wir können die EM gewinnen. Ich sag's, wie es ist. Ich habe es vorher schon gesagt, wenn man im Viertelfinale ist, dann muss man nur einmal gewinnen und dann ist man im Halbfinale. Und dann muss man nur einmal gewinnen und dann bist du im Final. Und wenn du im Final bist, dann musst du gewinnen, Digga, dann kannst du nicht verlieren. Imagine so Final, Schweiz gegen Dänemark. Digga, imagine. Chat, ihr habt schon recht. Wir haben natürlich auch Frankreich bezahlt. Mbappé bezahlt für den Penalty am Schluss. Haben alle bezahlt, ja. Aber war jetzt nicht so viel Geld für uns, weil uns gehört ja die UEFA schon. Von dem her ist nicht so viel Geld. Es haben mir wirklich Leute geschrieben wegen meinem TikTok, Digga, dass wir die bezahlt haben. Es gibt wirklich Leute, die nehmen das ernst. Schweiz unfassbar stark, kompletter Underdog, aber Italien wird es machen dieses Jahr. Ja, Italien ist schon big. Aber
England, wenn England so weiterspielt, ist halt extrem langweilig, aber kann vielleicht funktionieren. Ich weiß nicht. Ich denke, jetzt wird Brasilien Europameister. Ja, Brasilien. Ich setze auch auf Brasilien. Sollen wir setzen, Chat, auf die Schweiz? Wie viel? 50 Franken? Es wäre doch so ein Jahr, Chat, wo einfach die Schweiz gewinnen kann. So, es ist Corona, Ausnahmezustand, alles ist anders. Jetzt kann doch mal die Schweiz gewinnen. Ein CSGO-Messer. Oh ja, let's go. Ein CSGO-Messer setzen auf die Schweiz. Jalla. Ne, Argentinien. Okay, Argentinien gewinnt. 50. Ich dachte, du bist reich. Ja, ich setze halt mein Geld nicht in Wetten. Das ist natürlich nicht gut. Vielleicht könnte Japan die Euro gewinnen. Funny. Aber Deutschland heute war wirklich schwierig, Digga. Kennt ihr diesen TikToker, der so macht so, schwierig, weiß ich nicht, Chat, schwierig. Das war heute Deutschland. Genauso war heute Deutschland. Ne, ich sag, Belgien gewinnt. Ist so, aber sorry. Ja, aber Belgien, Digga. Habt ihr schon mal, wie heißt der Dude von Belgien, der Star? Bin ich dumm? Ne, nicht Lukaku, nicht De Bruyne. De Bruyne. Der sieht so alt aus. De Bruyne sieht wirklich so alt aus wie Maelo gegen mich im Ping-Pong. Der De Bruyne. Der Braune. Aber wehe, jetzt kommen komische TikToks, wo du sagst, dass die Schweiz besser ist als Deutschland in der WM. Digga, ich sag's schon. Ich sag's euch, wie es ist. Ich werde einen TikTok machen, wo ich sage, dass die Schweiz besser ist als Österreich und Deutschland, weil wir weiterkommen. Ja, klar mache ich diese TikToks. Wäre ja dumm, Chat, wäre ja dumm, wenn ich die TikToks nicht machen würde jetzt. Da fragen wir sich, woran hat sie gelegen? Ja, wir haben die Räume nicht gut geschlossen. Ne? Ja, heute, ja, keiner ist für den anderen gegangen, hat einen schlechten Tag, aber ja, wir müssen jetzt vorausschauen. WM ist in einem Jahr, müssen wir uns konzentrieren und dann geht's wieder zur Sache. Heute eine Präsentation über Mbappé wird Schweizer. Oh, Digga, man könnte das so faken, dass Mbappé den Schweizer Pass beantragt hat oder so. Diese EM ist eine EM, obviously. Ich weiß nicht, ich habe schon 5 Jahre lang kein Fußball mehr richtig geschaut, aber diese EM hat mich wieder richtig gecatcht. Es ist richtig geil zum Schauen, nicht nur weil die Schweizer weiterkommen, auch ich sitze eigentlich jeden Abend vorm Fernseher und schaue die Spiele. Diese EM ist eine EM. Ja komm, shut up. Warum bist du noch kein Partner? Weil sie mich abgelehnt haben. Diese Spasten. Nee, Spaß. Twitch, ihr seid toll. Ich liebe euch und ich würde auch euren Dick lullen. So viel zur EM. Ich bin extrem gespannt. Deutschland, was Deutschland? Ich bin extrem gespannt auf das Halbfinale Schweiz, Viertelfinale Schweiz gegen Spanien. Was tippt ihr, Chat? Ich tippe, ich bin wirklich zuversichtlich. Ich sag, die Schweiz gewinnt und zwar 2:1. Ohne Xhaka, aber ja, Xhaka kann nicht spielen, das ist sad. Ja, das ist wirklich scheiße. Xhaka kann nicht spielen. Wieso kann Xhaka nicht spielen? Der hat eine gelbe Karte bekommen, ne? Ich bin gespannt aufs Viertelfinale. Digga, die Schweiz ist noch drin, Deutschland ist draußen, Österreich ist draußen, das ist das Wichtige. Ich bin zufrieden, ich kann leben. Chat, imagine man ist Deutscher. Imagine man ist Deutscher und man scheidet einfach im Achtelfinale aus. Das gibt's nicht. My heart just got stuck between these loops.